Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Novena zu Maria, Vermittlerin aller Gnaden, sechster Tag. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünde, überflutere das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Selige Jungfrau Maria, heilige Mutter Gottes, wir verehren dich als die Vermittlerin des Geheimnisses der Verwandlung von Wasser in Wein bei der Hochzeit zu Kana. O unsere Herrin und Mutter, Vermittler uns die Gnade und bewäse, dass es dir gefällt, wenn wir dich als Mittlerin aller Gnaden anrufen. Bitte für uns, o selige Jungfrau und Gottesmutter, auf das Gewürtischwerden der Verheißung in Christi. O Herr Jesus Christus, unser Mittler, dein Vater, du hast uns Maria als Mutter und Vermittlerin gegeben. Lass uns auch jetzt ihre Vermittlung wunderbar erfahren. Herr, wir danken dir dafür. Amen. Amen. Liebes Flamme Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde der rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rettons durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rettons durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rettons durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herz mariens bitte für uns wie wir unsere zuflug zu dir nehmen mutter gottes überflutet das ganze fegefeuer mit dem gnadenwirken deiner liebesflamme jetzt und in der stunde unseres absterbens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rettons durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rettons und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rettons durch die liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze fähige Feuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebesflamme Rosenkranz, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gekreuzigte Jesus, zu deinen Füßen niedergeworfen, opfern wir dir auf die Bluttränen jener, die dich mit inniger teilnehmender Liebe auf deinem so leidensvollen Kreuzweg begleitet hat. Gib, o guter Meister, dass wir die Lehren beherzigen, die uns die Bluttränen deiner heiligsten Mutter geben, damit wir deinen heiligen Willen auf Erden so erfüllen, dass wir gewürdigt werden, dich im Himmel die ganze Ewigkeit hindurch zu loben und zu preisen. Amen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter Willen. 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 O Jesus, erhöre unsere Bitten. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrainen, deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, schau auf die Bluttrainen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrainen, deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrainen, deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrainen, deine heiligste Mutter Willem. Um der Bluttrainen, deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrainen, deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrainen, deine heiligste Mutter Willem. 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 O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrainen, deine heiligste Mutter Willem. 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 Deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen, Deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttrennen, Deine heiligste Mutter Willem. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen Deine heiligste Mutter Willem O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen Deine heiligste Mutter Willem Um der Bluttränen Deine heiligste Mutter Willem O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen Deine heiligste Mutter Willem O Jesus, schau auf die Bluttränen Jena Die Dich auf Erden am meisten geliebt Und Dich am wenigsten liebt im Himmel O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen Deine heiligste Mutter Willem O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen Deine heiligste Mutter Willem O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen Deine heiligste Mutter Willem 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 O Jesus, erhöre unsere Bitten Um der Bluttränen Deine heiligste Mutter Willem O Jesus, schau auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schau auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schau auf die Bluttränen jener, Die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt, im Himmel. Deine Bluttränen, o schmerzhafte Mutter, zerstören die Herrschaft der Hölle. Durch deine göttliche Samtmut, o gefesselte Jesus, bewahre die Welt vor der ihr drohenden Verirrung. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und allen deinen Segen gib. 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 Und allen deinen Segen gib.